Seit 1829 ist sie immer wieder aufregend schön und abenteuerlich. Eine Reise nach Helgoland. Das weltberühmte Heuschnupfen- und Keuchhustenparadies, das Dorado der Whisky-Freunde und Hummeresser, liegt etwa 70 Kilometer vor der Elbmündung in der Nordsee. Vor 20 Jahren glich Helgoland einer Kraterlandschaft. Noch bei Kriegsende hatten englische Bomber die Insel in Schutt und Asche gelegt. Danach diente sie als Bombenziel. Doch der nur 40 Hektar große Buntsandsteinfelsen war nicht zu erschüttern. Am 1. März 1952 kehrten die Helgoländer aus ihrem schleswig-holsteinischen Exil zurück und begannen mit dem Wiederaufbau. Er kostete bis heute 151 Millionen Mark. Erst seit dieser Zeit fliegt die im Lied besungene kleine Möwe wieder nach Helgoland. Und seitdem richten sich die Erwartungen der Helgoländer Geschäftsleute während der Hauptsaison auf täglich 7000 Besucher, deren Ausbootung bei hoher See nicht ganz ungefährlich ist. Nur 3,5 Stunden bleibt den Besuchern Zeit, die Vorzüge der Insel zu genießen. Genauso viel wie 1930, als die Helgoland-Fahrer ebenso zielsicher auf ihre zollfreien Sehnsüchte zusteuerten. Whisky, Tabak, Parfums und Schokolade. Weder Kaiser noch Weimar, weder Hitler noch die Bundesregierung wagten das alte Privileg der Zollfreiheit jemals anzutasten. Die Helgoländer wissen es noch heute einträglich auszuwerten. Zigaretten, 20 Stück, 1 Mark, 10 Amerikaner, 1 Mark und 30, das sind 8 Mark am Festland. Mit einem Paukenschlag wurde in diesen Tagen ein historisches Fest eingeleitet. Die 2800 Einwohner feierten ihre 75-jährige Zugehörigkeit zu Deutschland und zum Kreis Pinneberg. Sie empfingen prominente Gäste. Der Besuch Bundeskanzler Erhards und des englischen Gesandten Sir Frank Roberts erinnert an den Tag, an dem ein englischer Gouverneur im Jahre 1890 Helgoland an den kaiserlichen Staatssekretär von Bötticher übergab. Die Helgoländer gedenken einer Zeit, in der ihr kahler Felsen im Tausch gegen die Rechte auf die ostafrikanische Insel Sansibar im Sultanat Vitu dem Deutschen Reich zugegliedert wurde. In ihrer wechselvollen Geschichte hat sich die Insel immer ein wenig Seeräuberromantik und Schmuggelnestatmosphäre zu bewahren gewusst. Nicht immer ganz getreu dem Wahlspruch ihrer Bewohner: Rühmhart, klar Kimming, reines Herz, klarer Verstand.